Moie Leiiwalle Goeten, mein Numm ass Jerome Luling, an lo léiere ma e bësse Letzebäierch. Han haut schwätzemer iwwer d'Walfer Bicherdeeg, den 19. an den 20. November 2022 sinnech mat mengegem Stand op de Walfer Bicherdeeg. Also den 19. November, der das Samstes, an der das von 10 Uhr bis 19 Uhr, an den 20. November, der das Sondes von 10 Uhr bis 18 Uhr, an ich sind normalerweise no mittes do, moes los nicht mich vertreten. Me de Stand das aber auch op, gell? Ja, ein Foto von der Walfer Bicherdeeg. Also da schmengt dat do ass den Hall mat den Occasionsbicher. Oder dann noch d'RTL-Diktat an Bicher für Kanner und so weiter. Ich weiß nicht, den Opbau von der Walfer Bicherdeeg. Also da seht ihr die verschiedenen Hallen. Da hat er, ich meine, ein bisschen mehr klein. Die Nummer 1, das ist hier, das ist Marché des Livres d'Occasion. Nummer 2, Marché des Exposants professionnels und Café littéraire. Und da ist mein Stand, also an der Halle Nummer 2. Dann haben wir hier nach Halle Nummer 3. Das ist Books for Kids, Kannerbücher. Und dann hat er hier noch all die anderen Plätze. Das ist nicht ganz einfach, einen Parkplatz zu finden, der das verwahrt. Für die, die schon mal da waren. Hier ist Rue de la Gare, der Rond-Point. Ja. Aber das ist ja nicht, was pressiert, also los erst Zeit. Hier sind Parkplätze. Ich meine, hier links sind da auch noch, voilà, da sind auch noch Parkplätze. Route Luxemburg, Route die Kirche. So. Wie gesagt, das lo an der Halle Nummer 2 aus? Das seht ihr hier. Ich meine, ein bisschen mehr groß, noch mehr groß. So. Und da kommt der hier oben dann ran. Und dann hat er hier schon mal direkt Edition Schortchen. Und da von der Bischof von mir, also Luxtico, den ich so am Herr Schadenreisbord tun. Und Lux DVD, die ich mit meiner Großmutter, der Madame Astrid Lulling, entwickelt habe. Und dann hat er hier den Stand von der Aktion Lützeburg, den ist hier. Da fand er das Buch Verbentabellen mit englischer Übersetzung, die ich zusammen mit der Aktion Lützeburg entwickelt habe, 2019. Ja, und auch schon um 3 Jahre hier. Dann hat er hier den Café littéraire. Und hier neben dem ganz großen Stand von dem ZLS an dem Skript, da fand er den Jerome Luling. Ganz klein. Und ich ging mich natürlich immens freuen, wenn da bis morgen so ging kommen, für ein bisschen zu potteren. Kann ich euch meine Bücher, mir auch meine Online-Projekte vorstellen. Ein kleines Meet and Greet. Vielleicht sogar ein Dedikas, wenn das dich interessiert. Ich verkaufe noch meine Bücher da, aber zu einem viel mehr niedrigen Preis wie an der Boutique. Und dann, ja, da ist dann am Zuchti. Das ist dann Hall Nummer 2 und dann, was war das? Den Hall Nummer 1, da sind dann die Occasionsbücher und dann hat er auch noch Kannerbücher.
mir ja so hauptsächlich für die Editeure. Die Großediteuren, Edition Binsfeld, Edition Fee und so weiter. BNL als auch die Nationalbibliothek. Oh, sorry, wenn ich das vergessen habe. Komm dir schon gucken. Also nicht mehr lo, wenn's Menge. Es lohnt sich wirklich. All die Leute, die froh sind mit Büchern, die fanden da ganz sicher Wirker, die sie interessieren. Ob das lo Romaner sind oder Mickey Mausen. Der hat von allem. Und dort sind normalerweise auch froh, wenn wir ein bisschen Kontakt mit dem Publikum dürfen zu haben. Das gilt dort natürlich auch für mich. Was kann ich euch noch weisen? Ja, nach der Rappel, den 19. November von 10 bis 19 Uhr und den 20. November von 10 bis 18 Uhr. Ja, ich kann euch da ein bisschen meine Internetseite grammaire.lu vorstellen, ein Online-Grammaire für die Lützeburgisch. Dann kennt ihr vielleicht exercice.lu. Das sind Online-Übungen für Lützeburgisch zu lernen, Autokorrektivübungen. Ganz neu mein Spiel dem Jerome sein Haus. Das ist eine interaktiv Kurzgeschichte. Da geht es darum, mein Handy rumzufangen, die Leute an engem von diesen Zimmern. Oder ja, das ist alles kein Bücher. Ja, das ist wahr. Das können ihn eventuell publizieren, aber bon, Bücher sind immer mit einem Risiko verbunden, das nie billig so Sachen drücken zu lassen. Ganz neu auch das Projekt Satz.lu vom Herrn Presti Filippo. Und da dürfte ich mithelfen, das ist ein Cordoncier für die letzte Projekt. Mehr dazu vielleicht ein anderer Kehr. Satz.lu, ganz interessant. Ja, und dann mein Bücher, Lux-DVD. Erst mit englischer Übersetzung, geht es auch mit portugiesischer Übersetzung, französischer Übersetzung. Was habe ich gesagt? Russischer Übersetzung, ja. Dann also Luxtico, der geht es auf Lützeburgisch Englisch, Lützeburgisch Französisch, Lützeburgisch Deutsch. Den hat damals mit Herrn Schanen entwickelt. Die Verbentabellen, von denen haben wir ja schon geschwärzt. Das ist die Version mit der englischen Übersetzung, die ich 2019 mit der Aktion Lützeburg herausgebracht habe. Dann Verbentabellen auf Lützeburg mit französischer Übersetzung. Und dann mein Buch 170 Schweizer auf Lützeburg. Weil ich den die Preise, wie sie am Boutique sind, mehr Umstand, kriegt sie natürlich mehr billig. Und hier ist noch das Buch von meiner Großtante, Mein Leben als Frau in der Politik. Das geht natürlich auch bei den Edition Schortje. Umstand von den Edition Schortje. Hier ist ein Foto aus dem Jahr 2017. Und da seht ihr mich mit dem Heft Nummer 1 von meinen Kreuzworträtseln. Das ist nie ein Heft Nummer 2 noch kommen. Wir schon aber noch Exemplare vom Heft Nummer 1. Ich hoffe, dass ich genug Platz habe für mein Poster, mein Rollabnis davon abzurichten. Ja. Ich meine, das war es schon mehr oder weniger. Ich weiß nicht, was hier noch. Denkt dran, den 19. und den 20. November. Das sind ich auf der Wahl verbischt. Okay. Ich kann doch nach einmal weisen. Hi. Beschädigt du, weil er mal den Auerzeiten. Und ich sind nur mittes normalerweise du. Der Stand ist aber auch schon mal ab. Und das war es auch schon nicht.
Nach viel méi so Übungen fand op ménger Internetseite exercice.delu, Theorie dazu fand op grammaire.delu, ich sinn noch op Facebook an op YouTube, an die Bücher mat denen ich des Sendungen preparieren, Wärmtabellen op Lützeburgisch an 170 Witzer op Lützeburgisch. Vielmals merci für Ihre Aufmerksamkeit, bis hoffentlich geschwind. Au revoir.